Hallo, ich bin Oliver Quedlich von Quedlich Feuerkultur. Ein großer Raum braucht einen großen Ofen. Schaut mal warum. Ein großer Gewölbekeller, ein Raum, der an sich schon wirkt. Und hier einfach nur ein großes Spaßfeuer. Dem Stil des Hauses angepasst, eine alte Burg, ich weiß gar nicht aus welchem Jahrhundert, und einfach nur 1x1 Meter Feuererlebnis. Offen zu heizen, geschlossen zu heizen. Der Raum wird genutzt als Event-Location und der Ofen durfte nicht zu viel Wärme in den Raum abgeben. Einfach imposant aufgrund seiner Größe. Und jetzt würde mich natürlich brennend interessieren, wie hat euch der Ofen gefallen? Schreibt mir doch einfach unter oliver@quedlich.de. Ich freue mich auf viele Anregungen, Diskussionen etc. Bis bald, euer Oliver Quedlich.